Herzlich willkommen zu unserem Elektrokamin-Test, eurem Ratgeber für Elektrokamine. Der Elektrokamin ist eine mit elektrischem Strom betriebene Widerstandsheizung. Der Elektrokamin unterscheidet sich so von einer normalen Elektroheizung, indem vorne noch ein Bildschirm angebracht ist, auf welchem optisch ein Feuereffekt erzeugt wird. Bei einem Elektrokamin wird die Heizfunktion durch ein simuliertes Feuer in einem echten Kamin unterstützt. Die von uns getesteten und für gut befundenen Elektrokamine findet ihr hier aufgelistet. Der Elektrokamin im Test mit verschiedenen Varianten von diversen Herstellern. Viel Spaß beim Stöbern wünscht euch euer Produktefinder.com.